Johann Wolfgang von Goethe Gefunden Ich ging im Walde so für mich hin Und nichts zu suchen, das war mein Sinn Im Schatten sah ich ein Blümchen stehen Wie Sterne leuchtend, wie Äuglein schön Ich wollt es brechen, da sagt es fein Soll ich zum Welten gebrochen sein Ich grubs mit allen den Wurzeln aus Zum Garten trug ich's am schönen Haus Und pflanzt es wieder am stillen Ort Nun zweigt es immer und blüht sofort Goethe